Was darf ich Ihnen bringen? Ich hätt gern a verbrennt Schnitzel, kalte Pommes und en Salat mit em ranzligen Öl. Und ich hätt gern a aldi, aufgwarmdi, verrunzeldi Currywurscht mit ner schimmligen Semmel und a aufgwarmts, abgstandens Bier. Aber das kann ich Ihnen doch net bringen. Warum net? Gestern haben Sie's ja auch können. Also a bissel beneiden tu ich di schon auch, gell? 3 Wochen Urlaub. Mit dem Wohnmobil quer durch England. Das tät ich schon auch gern machen. Ja, wir machen aber jetzt nicht England, sondern Italien. Ach so, wegen dem Brexit oder was? Ach, wegen dem Brexit? Na, wegen dem Linksverkehr. Ah, ich sag dir was, das ist überhaupt nix für mich. Das hab ich einmal ausprobiert. Zwischen Rosenheim und Irschenberg auf der Autobahn. Ah, da wärst du mit dem Ausweichen nicht fertig. Bist du narrisch, du. Ja, da bist ja endlich. Wir waren so weit. Ihr wart so weit. Und für was? Für den Frühjahrsputz? Na, wir wollten doch heut ein paar nette Mannsbilder kennenlernen. Beim Putzen. Ja, du hast doch gesagt, das macht man heut mit dem Wischen. Ja. Ja, hier wischen. Die Schlechten nach links, wisch. Und die Guten nach rechts, wisch. Ach so. Ich sag's eich, mit der Inflation muss ich mir schon langsam echt was einfallen lassen. Entweder ich mach jetzt Würscht teuriger oder halt einfach ein bissel kleiner. Wirst lachen, aber mir geht's grad momentan ganz genauso. Ich muss mir auch irgendwas mit meinen Semmeln jetzt einfallen lassen. Ah ja, wenn's ihr zwo teuriger werds, dann kann ich mit meinem Bier auch noch ein wenig hinaufgehen, oder? Ja, hey, hey, beruhig dich, beruhig dich. Gott zum Gruße, meine Herren. Oh mei, oh mei. Ist das Plätzchen hier noch frei? Oh mei, oh mei. Ja, passt schon. Ah, gemütliches Plätzchen hier. Ja, bis grad schon. Was darf's denn sein? Ja, ich würd hier auch gern so ein Bier trinken, nicht wahr? Macht man hier wohl so. Ah ja, darf ich mich vorstellen? Clemens Groll, Oberstudiendirektor, nicht wahr? Ja, ja. Ich bin der Metzger und er ist der Bäcker. Ah, verstehe. Kurzer Nachmittagsschoppen unter Geschäftsmännern. Na, eigentlich eher verlängerter Frühschoppen ohne Geschäftsfrauen. Ah, das kann ich nachvollziehen, ja. Sozusagen Erholung vom holden Weibe, oder? Ja. Ja, ich mache hier auch Urlaub, nicht wahr? Das ist heute hier das allererste Mal in Bayern. Na, schau, jetzt hätt ich ihn glatt für einen Hiesigen gehalten. Ja, man tut, was man kann. Oh, bitteschön. Dankeschön. Ist das für mich? Ja, du hast doch ein Bier bestellt, oder? Ja, wenn ich gewusst hätte, dass ich hier gleich ein ganzes Fass bestelle, nicht wahr? Oh mei, oh mei. 8 Euro. Stimmt so. Geht's gut. Prost. Das ist lecker. Schmeckt einfach viel besser wie bei uns zu Hause in der Uckermark. Tja, bei uns schmeckt das Bier sogar von Wirtschaft zu Wirtschaft unterschiedlich. Ah, verstehe, viele verschiedene kleine Brauereien und... Na, lauter unterschiedliche Wirte. Das verstehe ich nicht. Na mei, der eine wascht seine Glasl nicht so sauber aus, der andere gar nicht. Übrigens, wann hast du jetzt eigentlich die Glasl das letzte Mal ausgewaschen? Oh mei, das musst du Resi fragen, das mach ich selber nicht. Wo ist Resi? Ja, die ist schon seit 14 Tagen in Urlaub. Ach so. Hast du übrigens dein Sackfahr jetzt mal wieder sauber gekriegt? Wieso? Weil heut überhaupt keine Breckerl umeinander schwimmen. Ach so, na, die filtert ich jetzt albe mit so einem alten Nylonstrumpf von der Resi, weil da bleiben die irgendeinem Brocken schon stecken. Ja, was hat er denn? Ist ja wurscht. Jedenfalls haben wir jetzt wieder unsere Ruhe. So, und was machen wir jetzt mit unserer Preiserhöhung? Fang ich mit dem Bier an, oder? Weißt was? Das lassen wir jetzt zuerst einmal bleiben. Was? Genau. Ja, die frische. Den Spiegel.